Mandarinen produziert bei OZ Wieder kein Video. Ihm ist egal, drop kein Video und macht trotzdem die meisten Streams dann am Ende der Woche, so Wie hat Remix, ist viel besser. Hat er ein Remix davon schon? Nein, Shindy hat ein Remix. Von, von, hä? Von der Song. Wer, wer, hä? Wem gehört der Song denn? Shindy. Ach, ist das, hä? Wie? Ich verstehe das jetzt gar nicht. Ist das jetzt gerade ein Remix? Nein. Er hat ein Remix davon gemacht. Okay. Digga, das ist schon wieder, hä? Die Frauen werden das auch rein, Digga. Bis jetzt klingt er eigentlich nichts zu sagen. Ich finde, es hört sich sympathisch an auf jeden Fall, ja? Remix ist ganz anders. Also zwei Songs. Hä? Digga, komisch. Ja, zwei Songs im Prinzip, okay. Und ihre Prüfen auf der Seele. Digga, Shindy rappt auch viel, wie bei Kreuz und so, ne? Ja. Jesus und so Geschichten, Digga. Wo ich herkomm, die im Kanacken jetzt aus Fachwerkhäuser. Hör, wie Licht und Schatten spielen auf meinem vertonten Carabaggio. Linien, die sich ziehen. Auf was? Auf ein lila Jabacho oder so? Keine Ahnung, was es ist, Digga, ehrlich. Ja, Mann. Ich hab keine Ahnung, Bruder. Digga, also ich sag, für mich klingt der Song einfach böse. Findest du? Ich finde, der hört sich ganz cool an, ehrlich. Ich bin sympathisch, das geht auf Ali. Das Ding war krass. Was? Der Song davor, der gesperrt wurde. Welcher Song, der gesperrt wurde? Wie ist der nochmal? Ach so, wo Disney ihn verklagt hat. Im Schatten der Feigenbäume. Ach, Feierab. Hey, sag ehrlich, ich finde das sympathisch, Digga. Ich finde das nicht so schlecht. Mach mal. Ist cool. Wir können auch gleich den Remix hören. Wir haben gleich den Remix. Ich will mal verstehen, was ihr meint. Ja, Mann. Weil irgendwie, keine Ahnung. Weißt du, wer die Schachfigur das ist? Ich hab keinen, Digga. Ich bin der letzte Mensch, der Ahnung von Schach hat. Ich schwöre. Ich hab noch nie Schach gespielt. Das ist Dame, ne? Ich hab noch nicht mal Schach versucht zu spielen. Noch nie. Aber. Das ist so geil, ne? Da finde ich geil. Ich finde das sieht voll langweilig aus. König? Das Dame, König. Ich sag das. Ich hab gar keine Ahnung von Schach. Null. Ich weißt du, König ist stark. Ne, Dame ist schon eine Sorge. Ja, okay. Dame und König. Da ist eine Sorge. Ich winke wie der Papst. Sie küsst eine Ikone. Augen auf mein Jesus. Peace mit Früchten in der Krone. Jesus, Digga. Wichtig. Wichtig. Mein Puhbär. Schick ihr Herzchen, Mädchen zu den Fits. Als ob ich schwul wär. 1000 Euro Creme in der Fresse für mein Ego. Sie klingt die, Digga. Ja, das ist der Rap. Das ist auch real, glaube ich. 1000 Euro für eine Creme. Kann man machen. Die waren jetzt gut. Na, du ist auch so. Der fährt den Bentley. Du ist auch 1000 Euro. Der fährt Babyblauen Bentley, Digga. Fährt den Schauer auch gar nicht. Hast du mal seinen Bentley gesehen, Alter? Digga, Traumauto. Ich schwöre. Wann kommt sein Album raus? Weiß man das? Digga, er macht einfach. Und er macht auch ohne Video. Das fickt mich am meisten. Er macht einfach kein Video. Ja, ein paar Lines sind gut, aber ich finde... Ich finde, der Song ist cool. Also, mir gefällt der irgendwie. Weißt du? 1 Million Dollar Voice kill dich soft, Digga. Der ist cool, Digga. Das ist an PA. Was für das, Bruder? Ich bin in meiner Blüte wie eine Blume. Leuch. Digga, der ist da, Digga. Er ist hier nicht am Schlafen. Der Mann ist am Acker. Auch nicht mein Geschmack. Also, ich habe jetzt Kai gesehen, der gesagt hat, der Song ist cool. Ich sage doch ehrlich, ich finde die Song nicht schlecht, hä? Ich finde die Song müde, Alter. Echt? Ja, okay. Jetzt kommt eh nur ein Hook, ne? Ja, deswegen. Also, was sagt ihr von 1 bis 10? Was sagt ihr von 1 bis 10? Ich sage 7. Ist okay, ist cool. 5, 4, 5. Ich sage 7, Digga. Ich sage ehrlich. Also, ich fand die Song jetzt nicht so schlecht, Digga. Übertrieben. Was hätten wir jetzt nicht gehört? Ihr habt den zum Müll gemacht, Digga. Ja, ist doch Müll. Na. Muss man sagen. 3, 4, 0, well. Shindy ist cool. Shindy hat's drauf, aber Diggi ist zum Müll. 2, 6. Diggi, ihr habt ihn auseinander, genau. Seid ehrlich. Diggi, wegen euch. Shindy macht nie wieder einen Song, Diggi, wenn ihr die Reaction sehen sollte. Ja, Müll, Digga. Cvc. Dennis ist da. Diggi. 些 Böse. Jahre. Jew dönsh. Jew dönsh. Hä? Went under der Übersestab 좋을oping Garde. He? Und was? He? Пока.